Hey, it's your boy Limbo. I present to you my new song, Pon Me, Watch Out For Us, and the brand new Range Rover Sport. It for me, rub it for me, my girl. Girl, give me the ghetto girl wine. Put it for me, rub it for me, my girl. Girl, give me the ghetto girl wine. You put it for me, rub it for me, my girl. Girl, give me the ghetto girl wine. Put it for me, rub it for me, my girl. Girl, give me the ghetto girl wine. Me sing again. I never saw it, never touch it, never grab. That's why me ask for more. Never gonna leave, never trace. Always happy till the end. Baby girl, you rock my world. Me gonna say, back it up again. Them got them requests. Select to give me some more. Me gonna say, hey, bow like a dancehall queen. Girls, give me enough your moves. You put it for me, you rub it for me. Girls never fail this way. The way your body moves, it's hard to keep denying. Put it for me, rub it for me, my girl. Girl, give me the ghetto girl wine. Put it for me, rub it for me, my girl. Girl, give me the ghetto girl wine. You put it for me, rub it for me, my girl. Girl, give me the ghetto girl wine. Put it for me, rub it for me, my girl. Girl, give me the ghetto girl wine. And that me say, you top it, rub a dub it for me, girl. Neben einem perfekten Auto für alle möglichen Zwecke ist ein Range Rover vor allem eines: Statussymbol. Vor allem der etwas jugendlichere und stylischere Range Rover Sport macht optisch richtig was her. So muss es sein in einem standesgemäßen Hip-Hop-Video. Das Beste vom Besten ist gerade gut genug, auch wenn hierzulande ein Land Rover eher weniger dazu benutzt wird, um zu zeigen, was man hat. Es funktioniert aber trotzdem ganz gut. Das massive und geradlinige Interieur wird von wenigen einfachen Linien beschrieben, ist aber trotzdem durchgestylt. Edle Details, eine fette Soundanlage und easy zu bedienendes Infotainment bewirken vor allem eines, dass man nicht mehr aussteigen will. Der Range Rover Sport lässt einem nicht mehr los, zumindest lässt man das Lenkrad nicht gern los. Der Range Rover fällt nicht nur in die Klasse der SUVs, man merkt auch dem Sport an, dass er der Begründer dieses Fahrzeugsegments ist. Luxuriöser Geländewagen mit Nehmerqualitäten Offroad und bestechender Performance und gediegenem Komfort Onroad. Niemand schafft es, das besser zu vereinen als die Briten. Trotz seiner Größe lässt sich der Range Rover Sport exakt durch städtische Gefilde zirkeln. Unser Testwagen war noch dazu für diesen Zweck motorisch perfekt unterstützt. Der starke Dieselmotor SD-V6 bietet an sich das, was man erwartet, jedoch in einem Ausmaß, wie man es nicht erwartet. 256 PS und ein massiges Drehmoment von 600 Newtonmetern lassen den Range Rover Sport wie vom Gummiband aufgezogen starten, wenn es nötig sein sollte. Sonst lässt der Motor seine Komforttugenden spielen mit dezenter Geräuschkulisse und niedrigem Verbrauch von 8,8 Litern nach Normtest. Der 3 Liter V6 Diesel ist somit definitiv die erste Wahl bei der Motorisierung. Während man also ganz entspannt durch die Straßen cruist, genießt man die Sitzposition, den Ausblick vom Fahrerplatz auf die riesige, eckige Motorhaube. Dieses Fahrgefühl und diesen Flair gibt es bei keinem anderen SUV. Vielleicht ein Geheimnis des anhaltenden Erfolgs der kantigen Engländer. Ein Range Rover ist nicht bloß ein Statussymbol und aufsehenerregendes Fahrzeug. Er ist vielleicht das beste automobile Gesamtpaket, das man kaufen kann. Wem die schiere Größe oder der Preis ab 74.500 Euro für den SD-V6 kein Dorn im Auge ist.
Just for a moment.